Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich, euch zu begrüßen zu dürfen hier im Universum von Albion und von Fable, besser gesagt. Ich habe gerade vor kurzem gemerkt, dass ich jetzt lieb bin. Müssen mal schauen. Werte und gehe mal da rüber und Grundhaltung +1. Das ist sehr schlecht für mich. Wenn die böse sind. Dann machen wir jetzt das so. Du musst schnell ausrüsten. Hast du schon getestet, ob es funktioniert? Ohne dass ich zu sehr in, wie sagt man? Zu sehr in Bedrängnis kommt. Bedrängnis. Ja, genau. Bedrängnis. Ja, ihr wisst, was ich meine. Komme. Und ich mache es jetzt einfach schnell. So. Ich greife einfach ein paar an und das Problem ist jetzt, ihr werdet jetzt sehen, was passiert. Also ihr wisst es schon, was passiert, weil ja. So, alle umbringen. Sogar den umbringen. Ich weiß nicht, ob, wenn die den umbringen, ob etwas passiert. Ob der. Hallo? Okay, funktioniert nicht. Komisch. Jetzt kommen alle Wächter, weil ich mich um. Hey, wollte ich nicht zahlen, merci. Und ja. Ich wollte mir ein bisschen da. Ich bin zu lieb gewesen, einfach. Ich bin echt zu lieb gewesen. Jetzt auf dem Weg zum Bankettsaal. Jetzt muss ich nur noch schnell den umbringen. Nein, der hier, der. So. Einfach. Und wie ich das alles entgehen kann, ist ganz einfach. Ich muss auch rausgehen. Der gesagt, meine Strafe wird immer höher. Was ich alles zahlen muss. Ah, okay. Ja, der gesagt, es raucht, es räuchelt ein bisschen bei unter meine Füße. Ah, komm, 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 alle umbringen. Und das könnte ich sogar in jeder Stadt machen. Ohne Probleme. Ich höre noch jemanden. Wer hat da geschnurrt? Ah, da. Hi. +14. Ich will die Frau, ich will die Frau. Aha. Hast du schon Schlimmeres gesehen? Oh. Oh, ich will die euch. Oh. Oh, jetzt kommt's langsam. Ja, jetzt kommt's gut. Bin echt lieb gewesen bis jetzt. Momentan. Immer wieder. Nicht gut. So, ich kann jetzt flüchten. Tschüss. Sie spawnen einfach irgendwo. Die Wächter und ja. Wollen mich umbringen. Aber das ist mir jetzt momentan egal. So. Jetzt habe ich rote Augen, Hörner sind ein bisschen gewachsen und ja, und ich habe Rauch unter meinen Füßen. Jetzt, wenn ich weiter würde machen, oh, also ich würde sowieso noch weitermachen, wo euch die komplette Gestalt zeigen lassen, oder? Wie aussehen, wenn die wirklich am schlimmsten, also wenn ich mega böse bin. Weil, ich zeig's euch grad, ich bin jetzt nicht grad so viel, oder? Oh, mal schon -100. Okay, gut. Dann habe ich gemeint, es geht noch ein bisschen weiter runter. Und Hörner wachsen noch mehr. Hey Junge! Aber ich merke so, es sieht so doof aus mit diesen Haaren jetzt so. Wegen dem ist besser, wenn ich jetzt eine Glatze würde machen. Und ja. Das Einzige, wieso, ich frage mich, wieso leuchten meine Hände? Das ist die einzige Frage. Ist das wegen dem Zaubern? Dass ich so viel zaubere? Könnte das gut sein? Ich weiß es grad nicht. Ich bin unschlüssig. Schnell grad Haar schneiden. Es ist ja jetzt grad Nacht. Du schnell eine Nacht schlafen im Bistro. Im Bistro, genau. Ich glaub, ich muss mein Geld abholen. Ich geh schon mein Geld holen erst. Nee, ich geh erst schlafen. Nee, ja, mal, ich geh erst schlafen. Gib mir etwas zu trinken. Egal was. Kannst du bitte auf die Seite? Gut, merci. Geht auf die Seite. Jungs! Ah! Lasst mich durch! Ich kann nicht ganz folgen. Ich möchte ein Mach nicht zaubern. Ich hätte gern ein Bier, bitte. Mit einem Lass mich verdammt nochmal. Erklären. Ja, ich schlag dich jetzt. Ich hätte gern ein Bier, bitte. Verdammt nochmal, geh weg! Verdammt nochmal! Oh, lass mich noch immer nicht durch! Aufhören! Ihr seid ja gemeingefährlich. Oh, verdammt nochmal! Das hat mich jetzt gerade aufgeregt. Kann ich schlafen? Ruhig Blut. So, jetzt schlafe ich ein bisschen. Ruhig, ruhig, ruhig Blut. Jetzt warte auf die Wächter, dass sie mich wollen gehen verhaften und zahlen die verdammte 500 Gold. Sie mich nicht durch wollen lassen. Was soll ich sollen machen? Hallo. Ja, nee. Ja, ist mir scheißegal. Also, eine Glatze bitte. So. Und ich würde gerne einen üblichen Bart Man haben. hat den Archäologen entführt. So, jetzt sehe ich wunderschön aus, oder? Schaut mal die Hörner an. Ui, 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 ui. Und das passt gerade mit meiner Kleidung. Noch schöner wäre, wenn ich... Ein Moment schnell, ein Moment schnell, ein Moment schnell. Ah, dann darf ich die Kleider anlegen. Aber es hat noch eine rote eben und die ist noch viel geiler. Und ich habe keine Handschuhe. Du musst noch einen Räuberhandschuh anlegen. Räuber, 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 Räuber. Da. Ah, es sieht doch wunderschön aus, schau das an. Sogar Fliegen hat es um mich herum, die fliegen. Ja. Ich bin zufrieden. Und dann hat es noch einen mega geilen Helm, der noch viel, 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 viel besser aussieht. Da hat man wirklich... Also der Helm hat Hörner... Oh, mein Geld. Der Helm hat Hörner einfach und ja, ist echt für mich. Nein, ich will nicht verkaufen. Nein. Gut. Okay. Ja, da ist jemand am Schlafen. Ja, es genau gehört. Wer ist am Schlafen? Nochmals hallo. Ja, gut. Alle müssen Angst haben von mir. Flieht ihr Narren! Ich tue mich schnell ausziehen. Nochmal, sorry, ich weiss, es ist ein bisschen mühsam, wenn ich mich hier ausziehe und anziehe. Muss ich ganz runtergehen? Hallo? Ah, da. So, ich bin doch wunderschön jetzt. Ja, so. Meine Hände werden immer sind dunkler geworden. Also vorhin habe ich schon so irgendwie so die Rissen in den Händen, kann man sagen. Und jetzt habe ich einfach noch so wirklich, es ist schwarz und die Füße auch. Die Füße auch. Früher im Eis, also im Eis, also es ist Fable 1. In Fable einfach Originale, sagen wir es so, haben die Füße wirklich wie Teufelsfüße ausgesehen, also so mit Haufen, also nach mir. Wirklich wie die Haufen haben sie ausgesehen und alles. Das war mega komisch gewesen. Aber egal. Ich gehe jetzt schnell zu North Bowerstone, North Bowerstone und gehe schnell schauen, wie viel die Waffe noch kostet. Die zweihändige. Solus Grossschwert. Man sollte nett zu ihm sein. Ja, würde ich auch sagen. Nett mit mir! Ihr findet bestimmt etwas, das euch zusagt. Also, was haben wir sonst noch? Messenger. Ah, ich kann doch Messercheck-Sachen kaufen. Ja, stimmt, aber das kostet echt zu viel. Die Waffen. Als allererste die Waffen. Ich gehe jetzt ganz runter erst. Einkling. Der grosse Buch. Bu. Und da kommt 69.000. Also das wird echt mein ganzes Gold wird es echt nehmen. Das verdammte Gold. Also besser gesagt, das verdammte Schwert. Aber egal, ich kaufe es. Ja, ich könnte einfach noch die Liste noch einmal aufgraden, aber das mache ich jetzt nicht. So. Ich wollte noch schnell schauen, ob ich noch... Der Clown ist wieder da. Oh, hallo. Junge, willst du mit mir reden? Ich will nicht mit mir reden. Ich wollte noch schnell schauen wegen einer Armbrust oder einem Bogen. Aber das ist, ich kann nicht reden. Okay, ist gut. Der ist gestört. Oh, bitte, bedeckt doch diesen Fleischberg. Das Haar muss mal gründlich. Scheiße. Ihr müsst mich besser behandeln. Los! Ihr, was? Los! Haha! Ihr seid ja so nett. Ja! Ich weiß nicht, was ich ohne euch tun würde. Hey! Oh, Hey. ihr seid gut zu mir. Haha! Willst du jetzt folgen? Folge mir! Bitte. Nein, ich bin viel zu wichtig. Ach, so. Ich mag. Seid gegrüßt. Ja, wenn die nackt. Verdammt nochmal, wieso reagiert er nicht? Mich besser behandeln. Sieht stark aus. Ja. Ich zeige nur mal ein bisschen Haut. Und jetzt sind alle. Oh, verdammt, jetzt habe ich überall ein Herzchen auf dem Kart. Überall. Ich muss nur mal ein bisschen Haut zeigen. Das reicht. Nur mal ein bisschen Haut. Ist doch normal, was? In unserer Gesellschaft. Nur mal ein bisschen Haut. So, ich gehe jetzt wieder raus. Der Händler war irgendwie verpackt gewesen. So, also mal schauen. Versuchen wir nochmal etwas zu kaufen. Macht ja keinen Ärger. Wenn ihr Hi. euch nicht besinnt und netter zu mir seid, beende ich diese. Ja, gar nicht gemacht. Ihr findet bestimmt etwas, das euch zusagt. Gut, jetzt ist er wieder irgendwie. Ah, Mann, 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 Mann. Die Dinge kosten einfach mega viel. Wie viel ist jetzt Messercheck Rüstung gewesen? 29. Meist verlorenes Hemd. Nein, ich würde lieber eine Messercheck Rüstung anhaben. Es wird der passen zu mir. Egal. Ich tue ein bisschen Geld sammeln. Gehe jetzt noch ins Haus gehen, kaufen. Das muss der Ranger sein. Mir. So, ich gehe schnell auf Oakvale. Verkaufe schnell mein. Ich verkaufe nichts. Ich vermiete mein wunderschönes Haus. Hey, ich kann nicht mehr reden. Merkt man das? Oder ich hätte nie können reden. Ja. Junge, wollen wir mit dir reden? Junge. Ihr seid hier So, machen wir's. genau richtig. Was hat er noch? Was hat er noch? Dave's Hood. Also Platte, Bruststück, das ist eine mega geile Rüstung auch. Ich muss die dunkle haben. Ich glaube, das hat es im Südbowerstone. Die Rüstung gehe ich nachher auch kaufen. Wenn ich Geld habe. Ja, mal. Ich gehe die Rüstung auch kaufen. Ich gehe schon mein Haus vermieten. Das Einfachste, das Geld verdienen momentan. Und räuben. Also, ja, ausrauben. Ich habe hier alles. Ich nehme das wieder mit. Schmeiß. Das auch meins. Meins. Niemand darf es berühren. Und nein, verkaufen. Vermieten, genau. Und ich will es verschönern. Voilà. Jetzt habe ich es verschönert. Schaut das mal an. Schau, wie schön. Schaut mal. Du magst mich, okay. Jetzt habe ich auch vermietet. Und ich habe mein Haus. Jetzt habe ich noch mehr Geld, das ich verdienen kann. Ja, ein bisschen hier ausrauben. Was haben wir da? Willenskrafttrank. Ich gehe noch schnell da ausrauben. Mir sieht sowieso niemand. Momentan. Aber so, die Folge ist schon mal wieder mal Schluss. Falls es euch gefallen hat und mal wieder zuschauen wollt, schaltet im nächsten Part wieder ein. Lasst eine Bewertung und einen Kommentar. Das wäre wunderschön, so kann ich mal ein bisschen schauen, Warum nennt man wie es euch euch so? gefällt. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!